So, hallo und willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon. Scheiße, wieder Maus. Pokémon Feuerrot Edition. Wir sind immer noch in Azuria City. Und ein blödes Kabel. Und was? Ich schaue schnell meine Pokémon an. Was sehen wir hier alles Schönes? Hä? Ach, Kadabra, stimmt, ganz vergessen. Ah, das blöde Abra, das nichts bringt. Okay. Menke haben wir auch noch. Ein Knofensa kann man jetzt meines Wissens tatsächlich nicht fangen. Drum. Ja, ich weiß auch nicht genau, was nehmen wir jetzt? Ich trainiere jetzt noch ein bisschen das Kadabra, bis etwa auf Level 20 ist. Vielleicht tue ich da auch Musik dahinter. Weil es ein bisschen blöd, wenn ihr da einfach nur das Blödes drin seht. Oh nein, das ist ein Fail gewesen. Habt ihr das gesehen? Habt ihr das gesehen? Völliger Fail, also ich tue auch nicht Musik dahinter. So ein schlechter Scheiß. Ich muss nämlich da, kann man nämlich gäbig. So. So, jetzt mache ich schnell 25 Kämpfe für eine Spul-Action. Okay, das war wieder Fail gewesen. Shit. Da, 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 da. Hornlicht ist tot. Also, hat irgendetwas Aussetzer genommen. Oder wisst ihr was, ich mache, glaube, hier einen Cut. Und wenn es dann Stufe 20 ist, dann sehen wir uns dann wieder. Tschüss, bis nachher. So, wir sind. Ah, wieder die Maus. Verdammt nochmal. Sorry. Und so, wir sind zurück. Also ich bin zurück. Die sind auch schon da geblieben. Ich habe jetzt innerhalb von, keine Ahnung, 3 Minuten oder so, das Kadabra Level 21. Und er hat es noch zwei neue Sachen. Ah nein, zuerst habt ihr schon gesehen. Noch etwas Neues erlernt, und ich habe gemeint, es erlernt zuerst auf 25. Nämlich der geniale Psystrahl. Einer von der geilsten Psychoattacken, weil man erstens 20 Mal einsetzen kann und zweitens ist er recht stark. Ja, wie ihr seht, Konfusion 50, Psystrahl 65 und noch Verwirrung. Und mit dem Skill. Jetzt bin ich gerade überlegen, soll ich das Menke auch noch so trainieren? Das Nidoran brauche ich eh nicht. Ja, ich trainiere das Menki noch, tut mir leid, das ist jetzt ein bisschen unplant. Es wird jetzt halt ein bisschen Training, aber ich will noch nicht, das nicht alles antun, darum bis gleich. So, das sind wir auch schon wieder. Hier seht ihr auch mein Team. Das Menki ist Level 21, der Artyom Level 20, aber der wird sowieso noch steigen, weil er ist schon mein Haupt-Pokémon. Kadabra, oh sorry, Kadabra Level 21, die zwei unnützen Pokémon und Tauboga Level 22. Mit dem Team gehen wir jetzt Katarina zu schnetzeln. Und zwar richtig brutal. Keine Ahnung, ob ich es schaffe, sorry, aber ich gehe sicher noch im Market Getränke kaufen. Wir gehen im Market. Wir gehen im Market. Oh, habe ich das Pokéball gekauft? Shit, jetzt habe ich völlig nicht mehr anders hergeschaut. Fail. Oh nein, nicht nur ein Trank. Wir kaufen 5 Tränke. Also jetzt sind es 6. Mehr nicht. 5 Tränke sollten länger, sonst bin ich ein Noob. Und ich bin ein Noob. Oh, wer hat so grusige Augenbrauen? Hey, warte, du Champion in Spee. Du Champion in Spee! Ich habe einen Tipp für dich. Misst dir eine Weiterin von Azuria City kämpft mit Wasser-Pokémon. Du kannst ihnen das Wasser mit Pflanzen-Pokémon entziehen. Elektro-Pokémon darf ich auch als nützlich erwiesen. Wir haben beides nicht, aber wir zerstören sie trotzdem. Wir nehmen das Kadabra. Du-du-du. Platsch! Ich bin der nächste Gegner. Es geht los. Ein Seeper. Soll ich es fertig machen? Soll ich es fertig machen? Soll ich es fertig machen? Ja. Oh nein, ey, nein. Ich hasse das mit dem scheiß Controller. Wo immer so, plötzlich geht man in eine andere Richtung. Ich muss sowieso Select Psystrahl als Erstes nehmen. Psystrahl! Bam! One Hit, ist ja klar gewesen. 283 EP-Punkte und das Muschas, das ist auch zerstört. Ja, Zem. Na Mann, na Mann, na Mann. Es ist noch daneben gegangen. Eben, der Artyom wird ich nicht. Oh hey, ist das denn die Möglichkeit? Als ich trainiert habe, ist das nie passiert. Ich bin nichts daneben gegangen. Hey, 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 hey. Ja, das habe ich jetzt vom Krugu nachgemacht. Im genialen Skyrim-Bug-Video, das ich mal hochgeladen habe. Keine Ahnung, es ist auch jetzt schon länger drauf. Ah cool, die Misty. Aber ich mache zuerst die dumme Pfadfinderin. Oh nein, Misty muss nicht mit dir abgeben. Muss ich nicht mit dir abgeben. Ich kann gut Deutsch, ja. Ah ja. Du, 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 du. Du, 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 du. Eine Herausforderung vom Picknicker Gwendolin. Goldini wird von ihr in den Kampf geschickt. Los, Kadabra, mach's grad fertig. Psystrahl. Wieso kommt der Ton? Ne. Ich habe einfach immer Pech. Nein, doch nicht. Aber es ist eine gute Ausrede. Konfusion und du bist weg. Hoffentlich bin ich Level Up, hoffentlich bin ich Level Up. Ja, ich bin Level Up. Ja, ich bin ein Level Up. Level 22! Sie ist überwältigt. Du musst neu sein, ich habe dich noch nie gesehen. Wenn dein Trainer zum Profi werden möchte, muss er sich eine Pokémon-Taktik erarbeiten. Nein, muss er nicht. Auf welche Weise fängst du deine Pokémon? Meine Strategie basiert auf gnadenlosen Offensiveinsatz. Von Wasser-Pokémon, zeig mal die Offensiveinsatz. Meine ist nämlich überhaupt nicht anders. Auch siehst du es nicht geht. Stehen du. Du hast keine Chance. Die Strahl, bitte gang. Ja. Du wirst zerstört von 7, 12, 7, 12, 7, 12, 7, 12, 7, 12, 7, 12, 7, 12, 7, 12, 7, 7, 7, 12. Okay, nein, kein Pokémon wechseln und aufhören singen. Weil irgendwie bin ich immer zu früh. Oh, was? Ich meine, die ist viel stärker. Ich meine, sie hat 3 und dann noch 1 Level 25. Pff, das ist ja 21. Ist Kadabra sogar stärker. Und was? Wieso? Nee. Pokémon. Artyom. Ah, ich glaube, das ist halb Psycho. Ja, da kommt halt Artyom. Das ist, denke ich, nicht sehr effektiv. Was? Nimmt gleich so viel ab? Ja, hey! Ich kann nur so viel Glück haben. Die blöde Starmie-Frau da. Irgendein Pokémon opfern da. Ja, das macht man. Für das habe ich eben die Schwachen auch noch mitgenommen. Dann kann man die nämlich opfern. Für das man dann zuerst angreifen kann. Ausser wenn man 712 heisst und es nicht kann. Bis das gewusst sehr effektiv. Was? Oh, der Sternschauer. Ja. Nein. Jetzt nimmt sie eh Trank. Es gewusst. Jetzt tun wir aber auch Trank nehmen. Jedoch. Oh nein, das ist ja noch 20. Nein, das ist jetzt blöd. Ah, einmal kann ich noch. Oh nein. Ja doch. So. Jetzt tun wir halt da ein bisschen noobig vor, da einfach Tränke reinpfeffern. Und ja, ich nenne das so, weil es lustig ist. Oh nein, jetzt sind wir sicher verwirrt. Juhu, sie hat da. So, jetzt bis ich so im grünen Bereich. Noch eine ist. Ja. So. Was gibt's noch zu sagen? Ja, Pokémon Schwarz und Weiß 2 kann man. Wann kann man die jetzt sehen? Ich glaube um die Weihnacht herum, glaube ich. Ich werde dann später, jetzt haben wir es nämlich besiegt! Ah, wir sind noch Level Up. Das war Fail gewesen. Wir haben sie besiegt! Der Quellorden lässt alle Pokémon bis Level 30 deinen Befehl gehorchen. Sogar Außenseiter gehorchen dir. Was? Außenseiter? Hm. Deine Pokémon können den Zerschneiderer nun jederzeit einsetzen. Du kannst kleine Büsche zacken und so eine mega neue Wege. Ah, neue Wege freilegen. Zu guter Letzt schenke ich dir noch meine Lieblingsthemen. TM, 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 Aquavelle. Aquavelle, ja, ist gut. Wasser-Pokémon können diese Attacken erlernen. Und tschüss. Okay, das ist langweilig da zu laufen. Was hast du zu sagen? Du mich loben? Du hast Misty besiegt. Habe ich das nicht gesagt? Nein. Was? Frechheit. Uiuiui. Oh, schon wieder so ein müder Part. Okay, bin ich müde. Ich bin nicht müde. Ah, wo bin ich gewesen? Ah ja, Pokémon Schwarz und Weiß 2. Kommen Weihnachten raus. Ja, Pokémon Schwarz und Weiß 1 natürlich gespielt, durchgespielt. Und jetzt das erste Mal in dieser Edition habe ich dort ein Pokémon Level 100 gehabt. Das Kyurem, glaube ich. Ja, das Kyurem. Ah, der hat jetzt der Weifrage. Bläh. Der hat jetzt der Wei. Bläh, ich kann nicht mehr. Der hat uns den Weg frei gemacht. Was ist mit mir los? Also, bevor wir mit dem Spaß reden, wollte ich jetzt eben das noch schnell erzählen. Also, Schwarz und Weiß 2, ja, Schwarz und Weiß 1 habe ich gespielt. Und das erste Mal, was ich dann eine Fortsetzung von ihm mache, es sieht auch richtig geil aus. Irgendwie, das Kyurem spielt eine größere Rolle und hat sich, glaube ich, irgendwie mit den anderen fusioniert oder so. Voll strange. Sie sind jetzt irgendwie. Also es gibt irgendwie ein Feuer und ein Elektro-Kyurem oder so. Und das ist dann voll krass. Und was soll ich noch sagen? Ah ja, eben. Das werde ich mir sicher kaufen, aber machen auch kein Let's Play, weil dann müssten wir einen Emulator davon abladen und. Ne. DS Let's Plays, also vom Nintendo DS mit diesen zwei scheiß Bildschirmen, finde ich eh kacke. Drum sprechen wir jetzt da. Dieses gemeine Team Rocket, hör dir an, was sie wieder verbrochen haben. Sie haben eine Schaufel gestohlen, eine TM, in der Pokémon Löcher graben können. Der Schaufler war schön auf teuer. Haha. Ah, da ist der Team Rocket Spaß. Kadabra ist zuerst, gut, und. Hey, bleib draußen! Du hast hier nichts zu suchen! Was ich hier tue? Oh fuck. Was tust du hier? Oh nein. Was machst du hier? Was ich hier tue? Ich bin nur ein unschuldiger Passant. Nicht. Was? Glaubst du mir etwa nicht? Mhm. Okay, er will kämpfen. Ist ja absehbar gewesen. Ja, die Story ist nicht immer gerade OP von Pokémon. Also, ich habe keine Angst, dass Team Rocket jetzt gewinnt, weil sie eh nur schlecht sind. Mit dem Psycho-Pokémon kann man einfach alles fertig machen. Sie haben nämlich. Ah nein, Püsel kommt Kampf-Pokémon, wo ich ja jetzt beide habe. Ah, Level 23. Eben, kann man einfach alles zerstören. Reflektor ist eine Scheissattacke, weil sie eh nur taub sind und Ratzfratzes. Und ah, Traumato. Das kann ich auch zerstören mit dem Artyom und seinem Biss. Ah ja, und was ich vergessen zu sagen, ist Metro. Vielleicht wisst ihr's, ich habe ja auch noch ein Metro-Let's Play. Und ratet mal, was dort passiert ist. Okay, bevor der Lag durch ist, erzähl ich's. Nachdem, okay, Ace Fraps nimmt es gerade auf. No. WTF! Hallo! Okay. So, es hat es geschafft. Es nimmt gleich nur 12. 9, 8, hey, was? Bist mal doch ein bisschen besser, scheiß Fraps. Okay, Slow-Mo! Bis. Oh nein, ist gar nicht Slow-Mo, jetzt ist es nämlich wieder 60, shit. 300, eben. Und bei dem Metro Let's Play. Ich habe ja, wie ihr vielleicht wisst, okay, er gibt mir TM zurück, bla bla bla. Wie ihr vielleicht wisst, habe ich dort, irgendwie ist meine Gasmaske kaputt gegangen. Ah, da kann man weitergehen. Und die Gasmaske, da habe ich nie eine neue gefunden. Ja, irgendwie habe ich mal eine gesehen, irgendwo in einem Part, aber ich das nicht auflesen. Und dann komme ich, wie ja schon fast klar war, neu mehr her, wo man so eine Gasmaske braucht. Und dann habe ich schon zuerst gedacht, nein, WTF, ey cool, da kann man ja nicht mehr. Okay, da tue ich mich nicht daran her, das ist nämlich Pokémon-Pension. Dann habe ich gedacht, ja, WTF oder jetzt muss irgendwie etwas noch irgendeinen Speicherpunkt laden oder so. Aber dann habe ich mich so gefreut, weil bevor man hat müssen hergehen, jetzt gerade neu mehr Gasmaske gehabt. Dann wollte ich sie auflesen und dann nehme ich sie und gehe sie wieder am Boden. Der Artyom nimmt sie und lässt sie wieder fallen. Dann denke ich so, WTF, oder? Habe es etwa 10-mal neu probiert. Nie gegangen. Ja, und jetzt ist das auch irgendein Bug oder so. Jedenfalls muss ich auch irgendwann einen Speicherpunkt neu laden. Aber da mir im Moment eh Metro nicht mehr so gefallen hat, weil ich echt dauernd zu Tode erschrocken bin. Ähnlich wie der Mixa so. Nur ihm gefällt es mir nicht. Höchstwahrscheinlich. Darum. Und jetzt sowieso Rayman Origins gekauft habe. Ja, da habt ihr richtig gehört. Rayman Origins habe ich gekauft. Mache auch ein Let's Play daraus. Vielleicht, aber nur vielleicht, kauft sich der Grugri auch und wir machen das together. Da muss ich ihn noch fragen. Und sonst tue ich es allein machen. Also. Eben. Und darum pausiere ich jetzt Metro. Ja, ich pausiere es, bis Sommerferien sind. Dann mache ich vielleicht weiter. Also es kommen noch die restlichen, glaube ich, drei Parts. Vielleicht alle Woche oder so. Von mir kommt jetzt eh allgemein ein bisschen weniger. Ja. Oder vielleicht, wenn ihr das gehört habt, habe ich schon Rayman Origins und da hure viel auf. Ich weiß es noch nicht. Ich kann nicht in die Zukunft blicken. Sprechen wir den Spaß mal an. Ah, okay. Er will ein Pokémon nehmen. Wir geben ihm das Nidoran. Für eine Sekunde dort zu lassen, will er uns gerade 100 Geld abzocken. So ein Hurensohn. Hä? Fick dich da, oben, fick dich da. Gerade Eier werfen. Und jetzt ist das Haus voll Eier. Gehen wir mal da runter. Oh, ich schiebe hier Wache. Oh, ich bin so durstig. Halt, stopp, der Durchgang ist spät. Okay, das habe ich eigentlich gewusst. Das ist so ein Scheissdreck. Da kann ich nämlich nicht durch, bis ich ein Tafelwasser habe. Also muss ich jetzt da. Nein, ich bin nicht müde. Verdammt. Durch den Tunnelpfad. Und ja. Ah ja, hier. Beende ich mal den Part. Tunnelpfad. Im nächsten Part seht ihr vielleicht, ob wir es durch den huere krass Tunnelpfad schaffen oder nicht. Pfad, nicht Pfad. Bis gleich, euer 712. Tschüss.